Herzlich willkommen zu Alltag Deutsch Podcast. Ja, hallo, auch von mir. Schön, dass ihr wieder dabei seid. Genau. Also heute haben wir ein richtig spannendes Thema für euch. Wir sind bei Tag 152 und das große Thema heute ist Globalisierung. Wir lernen heute 15 wichtige Wörter für den Alltag. Richtig, 15 Wörter, die ihr wirklich jeden Tag hören könnt. Egal ob in den Nachrichten, im Job oder beim Einkaufen. Und bevor wir direkt in diese Wörter reinspringen, noch ein kurzer Shadowing-Hinweis für euch. Ah ja, sehr wichtig. Hört heute besonders gut zu und achtet auf die Aussprache und den Rhythmus der Sprache. Sprecht gerne laut mit, das hilft enorm. Genau. Und noch ein kleiner Tipp von uns. Bleibt unbedingt bis zum Ende dieser Folge, denn dort hört ihr unsere Mini-Story. Oh ja, die Mini-Story am Ende ist super, um alle Wörter nochmal im Zusammenhang zu hören. Also, wollen wir anfangen mit dem ersten Wort? Sehr gerne. Das erste Wort auf unserer Liste ist ein Substantiv. Es heißt der Rohstoff. Der Rohstoff. Auf Englisch heißt das Raw Material. Genau, Raw Material. Aber was ist das eigentlich genau in unserem Alltag? Also, ein Rohstoff ist ein Material, das direkt aus der Natur kommt. Ein natürlicher Stoff. Zum Beispiel Holz, Wasser oder auch Öl. Wenn du morgens deinen Kaffee trinkst, die Kaffeebohne selbst ist am Anfang ein Rohstoff. Stimmt. Ein guter Beispielsatz für euch wäre, der Kampf um knappe Rohstoffe prägt die Wirtschaft. Ja, das ist ein toller Satz, denn ohne Rohstoffe können wir nichts produzieren. Keine Handys, keine Autos, nichts. Und wer kauft diese Rohstoffe? Oft sind das sehr, sehr große Firmen. Und da sind wir schon bei unserem zweiten Wort. Richtig. Das zweite Wort ist der Konzern. Ein Konzern ist ein riesiges Unternehmen. Keine kleine Bäckerei um die Ecke, sondern eine riesige Firma, die oft in vielen Ländern Büros hat. Hast du da ein Beispiel für den Alltag? Klar. Denk mal an die großen Supermarktketten oder die Firmen, die unsere Smartphones bauen. Das sind fast immer Konzerne. Verstehe. Man könnte also sagen, ein großer Konzern hat manchmal mehr Macht als ein kleines Land. Ja, absolut. Das ist leider oft die Realität in der Globalisierung. Okay, wir haben jetzt den Rohstoff und den Konzern. Wenn diese Konzerne nun in vielen Ländern arbeiten, brauchen wir zwei wichtige Adjektive. Genau. Wir kommen zu Wort Nummer 3. Und das ist das Adjektiv international. International. Auf Englisch heißt das international. Das klingt fast gleich. Ja, zum Glück für alle, die Deutsch lernen. Die englische Übersetzung ist international. Aber was bedeutet das genau? Also, es bedeutet, dass Länder zusammenarbeiten oder etwas über die Grenzen eines Landes hinausgeht. Ein Beispielsatz wäre, der Klimawandel erfordert eine enge internationale Zusammenarbeit. Richtig. Verschiedene Länder müssen miteinander sprechen und handeln. Es ist quasi die Brücke zwischen den Ländern. Aber jetzt wird's interessant. Wort Nummer 4 ist nämlich weltweit. Weltweit. Und die englische Übersetzung für weltweit ist worldwide. Gibt es da einen Unterschied zu international? Ja, also das ist eine super Frage. Oft denken wir, das ist das Gleiche. Aber weltweit meint wirklich den ganzen Planeten. Es ist ein Zustand. Ah, okay. Wenn etwas international ist, betrifft es vielleicht nur Deutschland und Frankreich. Aber wenn etwas weltweit ist, dann gibt es das wirklich überall auf der Erde. Verstehe. Also zum Beispiel diese Kaffeemarke ist weltweit bekannt. Jeder auf der Welt kennt sie. Exakt. Worldwide. Das ist das Ziel von fast jedem großen Konzern. Gut. Wenn aber alle Firmen weltweit ihre Produkte verkaufen wollen, dann gibt es oft Streit um die Kunden. Ja, und das bringt uns direkt zu Wort Nummer 5. Das ist der Wettbewerb. Der Wettbewerb. Auf Englisch heißt das Competition. Richtig. Competition. Der Wettbewerb bedeutet, dass mehrere Firmen versuchen, das beste oder billigste Produkt zu haben, um die Kunden zu gewinnen. Ein typischer Beispielsatz für den Alltag wäre, im globalen Wettbewerb müssen Produkte immer billiger und besser werden. Genau. Für uns als Kunden ist der Wettbewerb oft gut, weil die Preise sinken. Aber für die Firmen ist es anstrengend. Ja, die müssen sich immer etwas Neues ausdenken, sie brauchen eine Strategie. Und da sind wir bei Wort Nummer 6. Das Motto. Auf Englisch Motto. Das Motto. Was ist ein Motto eigentlich genau? Also ein Motto ist ein kurzer Spruch, eine Idee oder eine Regel, nach der man lebt oder arbeitet. Ein sehr bekanntes Motto von großen Konzernen ist
global denken, lokal handeln. Oh ja, das höre ich oft. Global denken, lokal handeln. Das bedeutet, man hat eine weltweite Idee, passt sie aber an das jeweilige Land an. Genau. Die Firma verkauft vielleicht auf der ganzen Welt das gleiche Getränk, aber die Werbung dafür sieht in Asien anders aus als in Europa. Das ist schlau. Und das führt dazu, dass wir in unseren Städten eine riesige Auswahl haben. Das ist Wort Nummer 7, das Adjektiv vielfältig. Vielfältig ist, dann gibt es viele verschiedene Arten davon. Denk an einen Supermarkt in Berlin. Du hast Käse aus Frankreich, Kaffee aus Kolumbien, Äpfel aus Neuseeland. Das Angebot ist extrem vielfältig. Richtig. Die Welt ist durch die Globalisierung sehr vielfältig geworden. Und wenn eine Firma in dieser vielfältigen Welt ein neues Produkt herausbringt und alle wollen es haben, dann ist das oft, und das ist Wort Nummer 8, spektakulär. Spektakulär. Auf Englisch spectacular. Genau. Wenn etwas spektakulär ist, dann ist es beeindruckend, großartig, etwas Besonderes. Ein guter Satz dazu: Der weltweite Erfolg des neuen Smartphones war wirklich spektakulär. Ja, alle haben darüber gesprochen. Es war ein riesiges Event. Also wir haben jetzt schon 8 Wörter geschafft. Super. Ja, und bevor wir zu den nächsten Wörtern kommen, haben wir eine kleine Bitte an euch. Genau, wenn euch unser Podcast beim Deutschlernen hilft, dann abonniert gern unseren Kanal und gebt uns einen Daumen nach oben. Das unterstützt uns wirklich sehr und hilft auch anderen Deutschlernern, unseren Podcast zu finden. Ja, vielen Dank dafür. Also, lass uns weitermachen mit Wort Nummer 9. Bis jetzt klang die Globalisierung ja eigentlich ganz nett. Vielfältige Produkte, spektakulärer Wettbewerb. Ja, aber das ist eben nur die eine Seite. Oft gibt es auch Probleme und Streit zwischen Ländern. Richtig, und das ist Wort Nummer 9. Die Provokation. Auf Englisch Provocation. Die Provokation, was genau machen wir da? Eine Provokation ist eine Handlung oder ein Satz, der jemanden absichtlich ärgern soll. Man will eine Reaktion auslösen. In der Wirtschaft wäre ein Beispiel, die Erhöhung der Zölle wurde vom Nachbarland als politische Provokation gesehen. Genau, ein Zoll ist ja eine Steuer auf Produkte aus dem Ausland. Wenn ein Land diese Steuer plötzlich erhöht, ärgert das die Firmen im anderen Land. Ja, die fühlen sich provoziert. Aber manchmal sagt das Land, das die Steuer erhöht, hey, das ist doch mein gutes Recht, ich muss meine eigenen Arbeiter schützen. Und genau das ist unser 10. Wort. Das Adjektiv legitim. Legitim. Auf Englisch heißt das legitimate. Legitimate. Wenn etwas legitim ist, dann ist es rechtmäßig. Es ist akzeptabel oder erlaubt. Ein Beispielsatz wäre: Es ist ein legitimes Interesse eines Landes, seine eigene Industrie zu schützen. Das heißt, es ist nicht illegal oder böse, sondern das Land hat gute Gründe dafür. Genau. Aber auch wenn es legitim ist, führt es oft zu Handlungen, die wehtun. Und da brauchen wir unser 11. Wort, ein Verb. Das Verb heißt verhängen. Verhängen. Auf Englisch to impose. Und hier müssen wir gut aufpassen. Wir brauchen nämlich auch die Perfektform. Ja, die Perfektform von verhängen ist hat verhängt. Hat verhängt. Was bedeutet verhängen im Alltag? Also, verhängen nutzt man oft in der Politik oder bei Strafen. Die Regierung entscheidet zum Beispiel, dass etwas verboten wird oder dass es eine neue Steuer gibt. Ein guter Satz ist, die Regierung entschied, neue Handelsbeschränkungen gegen den Import zu verhängen. Oder in der Vergangenheit, die Regierung hat neue Zölle verhängt. Genau. Das bedeutet, sie hat diese Regeln offiziell gemacht. Und wenn 2 Länder sich jetzt streiten, weil das eine Land Zölle verhängt hat, dann brauchen sie jemanden, der hilft. Einen Vermittler. Richtig. Und dieser Vermittler muss etwas Bestimmtes tun. Das ist Wort Nummer 12, das Verb fungieren. Fungieren auf Englisch to function oder to act. Und die Perfektform lautet hat fungiert. Hat fungiert. Also, wenn jemand als Vermittler fungiert, dann übernimmt er diese Rolle. Er arbeitet in dieser Funktion. Ein Satz für euch: Die Welthandelsorganisation kann als Vermittler bei Streitigkeiten fungieren. Genau. Sie hat oft als Schiedsrichter fungiert, wenn es Probleme gab. Okay, das war die große Weltpolitik. Aber Globalisierung betrifft ja auch einfach Pakete und Firmen, die Fehler machen. Oh ja. Und da haben wir jetzt zum Schluss 3 deutsche Verben, die extrem wichtig sind, aber sehr ähnlich klingen. Da müsst ihr gut aufpassen. Das stimmt. Wort Nummer 13 ist das Verb liegen lassen. Liegen lassen. Auf Englisch to leave behind. Und die Perfektform ist hat liegen gelassen. Hat liegen gelassen.
Was bedeutet das in der Wirtschaft oder im Alltag? Nun, wenn du deine Jacke im Restaurant vergisst, hast du sie liegen gelassen. Aber Firmen können auch Ideen liegen lassen. Ah, also Sie nutzen eine gute Idee nicht. Genau. Der Beispielsatz ist, Firmen dürfen wichtige Innovationen nicht einfach liegen lassen, sonst verlieren sie im Wettbewerb. Sie haben die neue Technologie einfach liegen gelassen. Ein großer Fehler. Ein noch größeres Problem ist Wort Nummer 14. Das ist das Verb liegen bleiben. Liegen bleiben. Auf Englisch to get stuck oder to stay. Und Achtung, die Perfektform bildet man mit sein. Es heißt, ist liegen geblieben? Ist liegen geblieben. Genau. Das passiert, wenn etwas stecken bleibt und nicht weiterkommt. Zum Beispiel dein Auto auf der Autobahn, wenn es kaputt ist. Weitenlogistik. Unser Satz dazu lautet: Wegen des Streiks am Flughafen sind tausende Pakete einfach liegen geblieben. Ja, die Pakete sind liegen geblieben. Sie wurden nicht transportiert. Das ist ein Albtraum für jeden Konzern. Absolut. Und wenn Firmen schlechte Ideen haben und die Pakete liegen bleiben, dann passiert das Schlimmste für eine Firma. Unser letztes Wort, Nummer 15, das Verb sitzen bleiben. Sitzen bleiben. Auf Englisch to be stuck with. Und auch hier ist die Perfektform mit sein. Es heißt, ist sitzen geblieben. Ist sitzen geblieben. In der Schule bedeutet das ja, dass man eine Klasse wiederholen muss. Aber in der Wirtschaft? In der Wirtschaft ist es eine Metapher. Es bedeutet, dass eine Firma ihre Produkte nicht verkaufen kann. Sie bleibt darauf sitzen. Ein guter Satz ist: Wenn die Qualität schlecht ist, wird die Firma auf ihren Produkten sitzen bleiben. Genau. Niemand kauft das Produkt, also ist die Firma darauf sitzen geblieben. Das kostet wahnsinnig viel Geld. Wahnsinn. Damit haben wir alle 15 Wörter besprochen. Ja, von den Rohstoffen über Provokationen bis zu den Dingen, auf denen man sitzen geblieben ist. Es ist wirklich interessant, wie gut man mit diesen 15 Vokabeln die ganze Wirtschaft erklären kann. Absolut. Und damit ihr seht, wie diese Wörter im Alltag funktionieren, kommt jetzt unsere Mini-Story. Genau. Lehnt euch zurück und hört gut zu. Also, los geht's. Anna liebt Kaffee. Sie kauft immer eine Marke, die wirklich weltweit bekannt ist. Eines Tages liest sie in der Zeitung von einem großen Konzern aus ihrem Land. Dieser Konzern sucht in anderen Ländern nach einem ganz bestimmten Rohstoff für neue Kaffeemaschinen. Der internationale Wettbewerb um diesen Rohstoff ist total spektakulär, weil alle Firmen ihn haben wollen. Das Motto der Kaffeefirma ist eigentlich: immer fair und vielfältig. Aber dann gibt es ein Problem. Ein anderes Land sieht die Pläne der Firma als Provokation. Die Regierung dieses Landes sagt: Es ist absolut legitim, dass wir unsere eigenen Arbeiter schützen. Deshalb entscheidet die Regierung, neue Steuern und Zölle zu verhängen. Jetzt gibt es großen Streit. Jemand muss als Vermittler fungieren, um das Problem zu lösen. Während sie streiten, machen sie große Fehler. Der Konzern hat neue, umweltfreundliche Ideen einfach liegen gelassen. Wegen der neuen Zölle und einem Streik am Hafen sind hunderte Kaffeemaschinen einfach liegen geblieben. Und weil die Leute lieber nachhaltige Produkte kaufen wollen, ist der Konzern am Ende auf seinen alten Maschinen sitzen geblieben. Anna beschließt ab jetzt nur noch Kaffee von kleinen, lokalen Bauern zu kaufen. Ja, das war unsere kleine Geschichte. Alle 15 Wörter in knapp 2 Minuten. Ich hoffe, ihr konntet alles gut verstehen und die Wörter im Kontext hören. Das ist wirklich die beste Methode, um Vokabeln zu lernen. Und jetzt seid ihr dran. Schreibt eigene Sätze mit den neuen Wörtern in die Kommentare. Wir lesen das sehr gerne. Ja, macht das unbedingt. Und vergesst nicht, abonniert den Kanal und gebt einen Daumen nach oben. Morgen sprechen wir über ein spannendes Thema: nachhaltige Städte. Das wird auch wieder richtig interessant. Vielen Dank fürs Zuhören, viel Erfolg beim Deutschlernen. Bis morgen bei Alltag Deutsch Podcast. Tschüss und einen schönen Tag noch. Tschüss.